Weil da die Zeit rennt. Weil das ist, bin schon auspumpt von der Standlwanderung. Zumachen den Dreck auch noch. Alter, das geht rein. Ja, mir tut der Schädel weh von gestern Abend noch. Von viel Einsaufen gestern Abend. Bier saufen, Schnaps saufen. Alter, das kann ich auch. Weil das soll das Gegenteil bewirken. Erholung, Entspannung, nicht Hektik und in Stress versetzen. Aber da können die nichts dafür, das ist meine Schuld. Das ist alles super da. Die Therapeuten, die Masseure, die Psychologen, die Psychiater, die, ich weiß nicht, die ganzen Fachärzte. So, wo ist denn der scheiß Wanderpulli? Rein damit, reinschlürfen. Hopp, hopp, hopp. Hopp, hopp, wie spät ist's? Gescheißen. Nur 5 Minuten. Jetzt muss ich mir noch die Nordic Walking Stecken ausleihen, weil ich hab keine mitgenommen, hab ich nicht gewusst. Beziehungsweise war ich mir zu gierig oder zu faul zum Kaufen welche. Das erste Mal, was ich das mache, ich weiß auch nicht, wie ich den Stecken halten soll. Ich bin seinerzeit als Bauernbub, ja, durch den Wald gegangen mit zwei so irgendwelche Asteln da und was du irgendwo runtergerissen hast, aber mit so Stangen da, komm ich mir wahrscheinlich vor wie ein Slalomfahrer dann, der für Anfänger, egal jetzt. So, warte mal, wo soll ich das hin? Ah, was mir wichtig ist. Die Wanderkappe. So, und natürlich, weil ich lichtempfindlich bin. Oh, das ist so grell. So grellweiß ist der Himmel. So. Muss ich natürlich meine James-Bond-Brill aufsetzen. So. Und jetzt, was muss ich denn vergessen? Ah, warte. Ah, den Zettel da für die Unterschrift, was die Wandertussi oder der Wanderschwagerl dann unterzeichnet da, dass du mitgemacht hast, das ist tödlich wichtig, der Zettel da. Und, warte mal, was soll ich noch? Ja, den Durscht hab ich auch noch. Nein, eigentlich nicht, ja. Warte, wo ist denn der Schlüssel jetzt? Hörst du? Wo ist denn der Hurenschlüssel? Bist du schon deppert, ich muss zusperren. Ah, da ist er, da ist er. Ist ein scheiß Hurenschlüssel da. So, da, also, nichts für ungut, gell? Bis später.